Versuch es lieber nicht. Mit geheimnisvollen Mächten seh ich nach dem Rechten. Kommt ran, ihr finsteren Gesellen, dem König werden wir's vergellen. Hokups, pokups, ominokus. Schwarze Katze, Maus und Speck, das Wunderwerk ist weg. Ja, ich sehe jetzt nach der Statue. Ist sie aber weg, dann weiß ich wirklich nicht, was ich mit dir anfange. Lieber König, lebe, sei noch lange unser Herr. Koppelspiel, Fahnen aus Ziel, plötzlicher Kanonenschuss. Hochlebe der Kreis, meine teure Statue ist futsch. Was mache ich nur? Was hab ich dir gesagt, Herr König? Weißt du, was ich mache? Ich ernenne dich zum Hofzauberer. Oh, sei gegrüßt auf meinem Schloss. Aber der kann nicht bleiben, Herr König. Wir müssen nämlich zu einer Hexensitzung und würden so den letzten Besen verpassen. Dein Diener erlaubt sich, mein königliches Ohr mit seinem Gefasel zu belästigen, Hofzauberer? Soll ich ihn vierteilen lassen oder nur rädern? Heiliger Bimbam. Diener? Der Papi, mein Diener. Aber nein, lieber nicht. Er soll weiter dienen, mein Diener. Ich werde dir helfen, dienen. Es geschehe. Und jetzt, da ich dich zum königlichen Hofzauberer gemacht habe, könntest du mir so einen winzig kleinen Dienst erweisen. Na bitte. Hast du es zu Wege gebracht, die Statue wegzuzaubern? Bringst du es sicher fertig, sie wieder herzuzaubern? Ich lasse dich schön allein und zaubere. Aber schnell, aber schnell! Was jetzt, Urwinek? Anitschka, jedes Kind weiß, dass es eine Kleinigkeit ist, einen neuen Schneemann zu bauen. Ja. Aber jedes kleine Kind weiß auch, dass man den eigenen Vater keinen Diener nennt. Als ärgere dich nicht länger, Papi. Vergiss nicht, dass ich der königliche Hofzauberer bin. Hofzauberer! Hofzauberer bin ich doch! Mein lieber Papilein, Hofzauberer! Hallo, was wollte ich denn eigentlich? Ja, ich weiß schon. Riecher, Schmeichler, mein seltener Schatz ist verschwunden. Ja. Kein Herumgewunder. Der Zauberer hat sie verschwinden lassen. Was dann, wenn er sie nicht mehr zurückzaubert? Urwinek, sei doch vernünftig. Aber Vaterlein, was heißt ja vernünftig sein? Psst, er kommt. Fertig, Hofzauberer? Jawohl, bitteschön. Aber wo hast du das Meisterwerk? Mein königliches Auge will es sehen. Und das gleich. Weh dir, wenn es diese Pracht nicht erblickt, dann verlierst du deinen Kopf sofort. Wie kannst du denn dann ohne Kopf zaubern? Ja, König, zu meiner Arbeit brauche ich mein Zauberbuch, einen Fichtenzapfen, einen roten Fuchs, einen halben Hasenlauf, getrocknete Seifenflocken, Wunderkraut und all das muss ich aus meiner Zauberküche holen. Schicke deinen Diener. Ja, ich laufe schon. Ich fliege, wenn ich schon über alle Berge wäre. Nein, das geht leider nicht. Der Diener wird bestimmt das Falsche bringen. Aber nein, Urwinek. So wichtige Dinge muss ich selber holen. Und ich? Du wirst den Herrn König inzwischen unterhalten. Manni, ja. Jerry, gehen wir! Griecher. Ja. Schmeichler,
Schnell, schnell, schnell ihm nach. Jawohl. Ja. Diesen Zauber müsst ihr herausbekommen. Also ab, trapp, trapp. Das kann nicht gut enden. Ach, deine Einfälle, Hurwinek. Deine Einfälle, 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 die sind für die Katz. Ja, da weiß ich nicht weiter, ich weiß bestimmt nicht mehr weiter. Mein Schatz, oh, mein Schatz, ja, ja, ja. War ich es nicht, der dir sagte, für den Zauber ist ja nicht der schönste Platz. War ich es nicht, oder? Darum riegele, riegele, riegele ich dich ein und du lauf böse auf und ab. Deine Einfälle bringen, die Einfälle bringen mich noch ins Grab, ins Grab. Da ist schon das Häuschen. Ja. Jetzt werden wir einen Schneemann bauen. Wenn der König den sieht, dann befördert er mich zum Oberhofzauberer. Was ist, Schiri? Hurwinek, schau, vom Berg nähert sich der Kriecher. Der König führt etwas im Schilde. Menschenskinder, jetzt ist er gestolpert und kullert herunter. Schau nur, aus ihm wird eine Schneekugel. Und er rollt geradewegs zu uns. Ja. Ein Meisterstück von einem Schneemann. Sieh mal ein an. Und ich erspare mir die Arbeit. Ihr bekommt nur noch eine Nase, ja. So, Augen, so. Das Wunderwerk ist fertig. Noch jemand, Schiri? Ja, ja. Oh, natürlich, der Schmeichler. Na, das hätten wir uns denken können, dass der nicht weit vom Kriecher sein wird. Alle verstecken. Mal sehen, was er für ein Gesicht macht. Schnell, schnell. Hinter das Häuschen, schnell, schnell. Keiner da. Aber die Statue ist fertig. Der Hofzauberer soll staunen. Ich schleppe sie einfach weg. Im Teich Frösche quaken, Krähen schreien durch den Wald. Hin und her sie schwanken, ziehen den Schneemann mit Gewalt. Es wäre fair, wenn unser Herr es schätzen gebührlich wollt. Ein bisschen Gold schenken er sollt, er unser Herr. Also der Schmeichler will mich über die Ohren hauen. Wenn der wüsste, was für einen Schneemann er weggeschleppt hat. Und das passt mir, denn jetzt zeige ich dem Herrn König Zauberkünste, Manitschka, dass ihm die Augen übergehen werden. Ja. Das sage ich dir. Ja. Lächerlich ist die Märchenwelt. Dieser König und sein Geld, vor mir zittern wird sein Haus. Denn wenn ich zaubere, ist es aus. Ja, das sag ich euch. Höflinge in dem Wunderland kommen um ihren Verstand. Staunen soll dann jedermann, was dieser Junge alles kann. Ja, das sag ich euch. Aus der Schneemagie wird eine Rutschparty. Nach weißen Schneeflocken ruft jedes Kind ganz laut, wenn sie aus Zucker sind. Für Jung und Alt gibt es hier Spaß, werden wir auch richtig nass. Hund und Katze sind dabei, ehe dieses Schauspiel ist vorbei. Ja, das sag ich euch. Ja, das sag ich euch. Ja, das sag ich euch.